Heute sprechen wir über die Kriminalität in Polen und werden anhand von Bewertungen und Statistiken auch diese mit der Kriminalität in Deutschland vergleichen. Das und vieles mehr gleich nach dem Intro. An dieser Stelle auch nochmal Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Ich stelle mich mal einmal ganz kurz vor, falls du mir heute zum ersten Mal zuschaust. Mein Name ist Christoph und ich bin vor einiger Zeit von Deutschland nach Polen ausgewandert. Auf meinem Kanal dreht sich alles rund um das Thema Polen. Und wenn du mehr zum Thema Polen erfahren möchtest oder einfach auch nur vielleicht ein bisschen Unterhaltung suchst, würde es mich wirklich sehr freuen, wenn du den Kanal abonnierst und auch sofort die Glocke aktivierst. Dann wirst du auch immer benachrichtigt, wenn ich ein neues Video hochlade. Vielen lieben Dank dafür. Wie schon im Vorspann erwähnt, werden wir heute ein bisschen über die Kriminalität in Polen sprechen und vergleichen auch diese ein wenig mit der in Deutschland. Ich habe ja auch schon in dem ein oder anderen Video manchmal so dieses Thema leicht angeschnitten. Ich habe davon berichtet, dass ich mich persönlich hier in Polen sehr sicher fühle. Ich mache mir hier wenig Gedanken, bis eigentlich gar keine Gedanken, wenn ich hier mal abends rausgehe, einkaufen gehe. Ich mache mir überhaupt gar keine Gedanken, wenn eine Frau abends rausgeht, einkaufen geht oder mit dem Kind auf dem Spielplatz ist. Genauso wie im Winter machen wir uns auch keine Sorgen, irgendwie auf den Weihnachtsmarkt zu gehen oder sonst irgendwie, dass irgendetwas passiert. Wir meiden zum Beispiel auch nicht Menschenmassen, weil wir uns irgendwie Gedanken machen, es könnte vielleicht irgendetwas passieren. Das sind also wirklich, die Liste zu diesem Thema ist so lang, dass ich mich hier wirklich sehr, oder wir als Familie uns hier wirklich sehr wohl fühlen, sehr sicher fühlen. Und ich wollte euch auch einfach mal ein paar Zahlen zeigen und vielleicht auch mal schauen, ob das auch alles wirklich der Wahrheit entspricht, was ich hier immer zu diesem Thema erzähle, oder vielleicht ist das auch einfach nur eine ausgedachte Sache, weil ich die weiß-rote Brille aufhabe. Vielleicht kann das ja auch sein. Aber ich habe hier eine interessante Statistik gefunden, beziehungsweise Zahlen von der Seite Numbeo. Numbeo ist eine Seite, wo im Prinzip, ja, ich sage jetzt mal, der normale Mensch, der normale Bürger da seine Daten eintragen kann und das wird dann halt bewertet. Soviel ich weiß, ist Numbeo auch wirklich komplett unabhängig. Die leben halt von Werbung. Also im Prinzip eine Statistik, wo jeder Mensch auf der Welt Fragen beantworten kann zu verschiedenen Themen. Lebenshaltungskosten, Kriminalität und so weiter und so fort. Ja, und deswegen wollte ich mal mit euch die Zahlen anschauen und Polen mit Deutschland vergleichen. Ja, und hier haben wir auch die Seite, wo hier die Zahlen dargestellt werden, und die wollte ich jetzt mal gleich mit euch durchgehen. Ich habe hier schon einen Teil der Zahlen aufgedeckt, also unten drunter werden da gleich noch mehr Punkte sein, die angesprochen werden zum Thema Kriminalität. Wir vergleichen jetzt einfach mal die Zahlen miteinander, und hier haben wir die Kriminalitätsrate Polen. Hier auf der anderen Seite haben wir die Kriminalitätsrate Deutschland. Ich werde immer so hin und her switchen. Dann besprechen wir einfach mal alle Punkte und dann schauen wir einfach mal, was dann dabei rauskommt. Und was wir hier schon mal ganz am Anfang sehen, haben wir hier einen Index, einen Kriminalitätsindex. Hier haben wir auch so einen Tacho, der so ein bisschen die Zahl beschreibt, was das jetzt bedeutet. Der Kriminalitätsindex in Polen liegt bei unter 29 Punkte. Da haben wir diesen Tacho, der ist hier also sehr niedrig, und der Sicherheitsindex bei 71,04, also ein bisschen mehr wie 71. In diesem Fall, wenn die Zahl hoch ist, ist das gut. Das heißt, der Index zur Sicherheit steht hoch. Wenn wir das jetzt mal mit Deutschland vergleichen, dann haben wir hier einen Kriminalitätsindex von knapp 40 und Sicherheitsindex von knapp 60. Also in beiden Punkten kann man sagen, sieht Polen auf jeden Fall besser aus. Hier haben wir auch ein Kriminalitätsniveau. Leider ist hier nicht genau beschrieben, was damit gemeint ist, aber ich verstehe das so. Kriminalitätsniveau ist vielleicht die Bereitschaft zur Kriminalität. So verstehe ich das zumindest. Ihr könnt mir auch mal eure Meinung in den Kommentaren hinterlassen, was ihr dazu meint. Aber auch hier sehen wir, da sind wir hier bei unter 25 Punkte. Zunahme der Kriminalität in den letzten 3 Jahren ist hier schon hoch, also da sind wir hier bei 42, wird hier als moderat eingestuft. Vergleichen wir mal die beiden Punkte mit denen aus Deutschland, und dann sehen wir hier auch das Kriminalitätsniveau in Deutschland wird hier schon als moderat eingestuft, schon bei fast 41 Punkte, und Kriminalitätszuwachs in den letzten 3 Jahren sind wir hier bei 76, was hier sogar schon im roten Bereich ist. Ich kann jetzt hier
nicht aus persönlicher Erfahrung sprechen, wie das in Deutschland ist, weil da ich ja schon einige Jahre nicht mehr in Deutschland lebe, ich muss da ein bisschen mehr so schauen, was mir Bekannte sagen, die noch in Deutschland leben, beziehungsweise auch, was man so vielleicht aus den Medien mitkriegt. Und wenn das wirklich so ist, dann würde ich das hier auch als korrekt einstufen. Ich würde das vielleicht sogar noch ein bisschen höher einstufen, meine persönliche Meinung zumindest. Und die Zunahme hier in Polen der Kriminalität, okay, wie das hier bewertet ist, weiß ich nicht, aber kann vielleicht sein, dass hier die Kriminalität in den letzten 3 Jahren angestiegen ist. Zumindest kann ich hier nichts zu diesem Thema hier Persönliches feststellen. Ich habe jetzt hier nicht irgendwie gemerkt, dass hier mehr Kriminalität auf der Straße ist. Zumindest meine persönliche Meinung dazu. Dann haben wir Sorge vor Einbrüche mit Diebstahl. Gehen wir hier mal alle Diebstahlsachen durch. Sorge vor Einbrüche mit Diebstahl, Sorge vor Raubüberfälle, Sorge vor Autodiebstähle, Sorge vor Diebstahl von Gegenständen aus dem Auto. Das sind natürlich alles Punkte, was mit Diebstahl zu tun hat. Also Sorge vor Einbrüche mit Diebstahl. Also wenn hier von Sorge die Rede ist, dann habe ich so das Gefühl, dass damit gemeint ist, ja, ich mache mir Gedanken darum, eventuell, dass bei mir eingebrochen werden kann, dass ein Überfall bei mir passieren kann oder ich selber überfallen werde. Da sehen wir hier bei allen Punkten sind wir im niedrigen Bereich. Bei den ersten 3 Punkten sind wir sogar unter 25 Punkte. Schauen wir einfach mal, wie es in Deutschland aussieht. Und hier sind wir auch bei allen 4 Punkten im niedrigen Bereich, aber wir sind hier überall über 30. Also hier sehen wir knapp unter 35, hier sind wir über 36. Hier Sorge vor Autodiebstählen sind wir hier bei knapp über 25, aber trotzdem sind alle diese Punkte höher wie die in Polen. Wenn ich jetzt hier mal auch noch was zum Thema sagen kann, Sorge vor Autodiebstählen. Ich habe auch schon mal in einem ein oder anderen Video etwas gezeigt und erwähnt, dass hier wirklich in Polen Autos mit offenen Scheiben über die Nacht stehen auf dem Parkplatz und die stehen in der Tat wirklich noch am nächsten Tag. Das heißt, die werden irgendwie nicht geklaut oder so. Und hier kann ich auch noch aus eigener Erfahrung sprechen, dass ich einmal meinen Autoschlüssel in der Autotür stecken gelassen habe. Also im Prinzip wie für einen Diebstahl ideal. Das heißt, derjenige müsste wirklich den Schlüssel nehmen und das Auto zünden und dann könnte er theoretisch schon wegfahren. Aber zumindest stand mein Auto die ganze Nacht mit dem Autoschlüssel in der Tür, wurde nichts rausgeklaut. Da war auch keiner, der da irgendwie geschlafen hat. Also wie gesagt, das ist dann wirklich eine Sache, die ich hier bestätigen kann. Sorge vor Autodiebstählen überhaupt nicht. Und ich persönlich hätte mehr Sorge, mein Auto in Deutschland über Nacht stehen zu lassen, wie hier in Polen. Meine persönliche Meinung zumindest zu diesem Thema. Aber im Allgemeinen kann man hier sagen, ja, sieht es in Polen laut den Zahlen hier sicherer aus wie in Deutschland. Aber schauen wir einfach mal noch ein bisschen weiter, was hier noch miteinander verglichen wird. So, dann haben wir hier Sorge davor, angegriffen zu werden, Sorge davor, beleidigt zu werden. Diese 2 Punkte, angegriffen zu werden, sind wir bei unter 30 Punkte. Beleidigt zu werden, sind wir bei über 31 Punkte. Also Sorge, beleidigt zu werden, kann ich mir gar nicht vorstellen, wie das jetzt gemeint ist. Also hattet ihr schon mal so eine Situation, dass ihr geht und einfach euch jemand beleidigt hat, grundlos? Okay, vielleicht gibt es das. Ich habe mit sowas noch nie Erfahrung gemacht, aber schauen wir uns mal diese 2 Punkte an. Ich denke, das ist hier ganz, ganz wichtig. Sorge davor, angegriffen zu werden. In Polen ist bei unter 30. Wenn wir uns das mal mit Deutschland anschauen, schaut mal, bei über 40 moderat. Ich persönlich würde das vielleicht sogar noch ein bisschen höher einstufen. Die Sorge, angegriffen zu werden, denke ich, ist in Deutschland wesentlich höher, wie das hier dargestellt wird. Aber man muss jetzt auch hier sagen, hier sind verschiedene Menschen, die das beurteilen. Da sind vielleicht auch Menschen, die vielleicht ein bisschen ländlicher leben, wo das Leben vielleicht in Deutschland ein bisschen sicherer ist. Das ist dann ja immer so eine allgemeine Statistik. Das wird alles in einen Topf gepackt, sage ich mal. Und dann kommen dann halt die Zahlen dabei rum. Deswegen kann ich mir vorstellen, ja, das könnte so passen. Wenn ich jetzt nur meine Stadt vergleichen müsste, also meine ehemalige Stadt, wo ich gewohnt habe in Dortmund, würde ich das schon ein bisschen höher einstufen. Sorge vor körperlichen Angriffen aufgrund von Hautfarbe, Herkunft, Geschlecht und Religion, also ganz kurz gesagt Rassismus, würde ich das jetzt mal bezeichnen. Ja, da sind wir hier bei knapp unter 31 und dann haben wir auch noch den Problem mit Drogenkonsum und Handel, sind wir hier bei fast 51. Schauen wir uns mal die beiden Punkte an, also Rassismus sind wir bei knapp 31, Drogenkonsum bei etwas mehr wie 50.
Schauen wir mal, wie das in Polen ist. Also Rassismus ist in Polen bei knapp unter 30, also sehr vergleichbar wie das mit in Deutschland. Und der Problem mit Drogenkonsum ist hier bei knapp unter 29. Und da zu beiden Punkten kann ich vielleicht dann auch noch was sagen. Also ich könnte mir sehr gut vorstellen, dass das hier wirklich passt mit diesen knapp über 31. Wenn es jetzt um den Rassismus geht, da Deutschland ein sehr offenes Land ist und auch ein sehr tolerantes Land ist. Deswegen könnte ich mir sehr gut vorstellen, dass das so passt. Bei den Drogenkonsum, da stimme ich voll und ganz zu. Ich persönlich würde das sogar noch ein bisschen höher einstufen in Deutschland. Zumindest kann ich das jetzt auch natürlich nur sagen, wie es in meiner Stadt aussah, wo ich in Dortmund gewohnt habe. Ich kann euch jetzt sofort Ecken in der Innenstadt sagen, auch wo man immer zu jeder Zeit und jeder Tages- und Nachtzeit etwas bekommen kann, also jetzt an illegalen Substanzen. Genauso ist es auch keine Seltenheit, dass man einfach mal irgendeinen Typen in der Ecke irgendwo liegen sieht mit einer Spritze im Arm. Also das ist jetzt auch eine Sache, die ich schon sehr, sehr, sehr oft gesehen habe. Genauso wie öffentlicher Drogenkonsum. Ich muss echt sagen, dass zum Beispiel, was jetzt hier dargestellt wird, hier mit Polen unter 30, kann ich voll und ganz bestätigen. Ich würde das sogar noch niedriger einstufen. Also ich persönlich jetzt hier in Łódź, da ich hier in Łódź noch nie jemanden gesehen habe, der Drogen genommen hat. Ich habe hier wirklich auch irgendwie noch nie wirklich einen kaputten Junkie gesehen mit einer Spritze im Arm oder sonst irgendetwas. Und das sind schon alles Sachen, die ich wirklich in Deutschland gesehen habe. Und deswegen kann ich auch wirklich sagen, ja, wenn es jetzt darum geht, kann ich das auf jeden Fall bestätigen. Jetzt zum Thema Herkunft, Geschlecht, Hautfarbe, Religion und so weiter. Also Rassismus habe ich jetzt so persönlich nicht gespürt, aber hier muss man jetzt auch mal so eine kleine Trennung machen zwischen echtes Leben und das Leben aus dem Internet. Im Internet kriegt man schon den Rassismus zu spüren, das gebe ich auch ganz ehrlich zu. Da wurde ich auch schon das ein oder andere Mal angegriffen aufgrund meiner deutschen Herkunft, weil ich in Deutschland geboren bin. Aber ich nehme mir das nicht so zu Herzen, weil im Internet ja sehr viele Arten von Menschen rumlaufen und deswegen nehme ich mir das auch gar nicht so ernst. Ich schaue mehr auf das echte Leben, also wirklich, ich gehe auf die Straße heraus, die Leute hören, dass ich aus Deutschland komme, ich spreche mit dem und da kann ich wirklich sagen, ich wurde aufgrund meiner Herkunft, also auf den heutigen Tag, genau, also bis zum heutigen Tag kann ich das dann natürlich jetzt nur so sagen, wurde ich aber noch nie irgendwie negativ beurteilt, weil ich aus Deutschland komme oder sonst irgendwie so. Also da kann ich das dann auch zustimmen, dass hier etwas, was jetzt hier mit Rassismus zu tun hat, auf jeden Fall auch so der Wahrheit entspricht. Schauen wir mal weiter. Eigentumsdelikte, Vandalismus, Diebstahl, Gewaltdelikte, Korruption und Bestechung. Da sind wir bei Vandalismus schon im moderaten Bereich. In Korruption und Bestechung sind wir auch im moderaten Bereich. Dafür Gewaltdelikte, zum Beispiel bewaffnete Überfälle, sind hier sehr, sehr niedrig eingestuft, also wirklich unter sehr niedrig eingestuft. Und vergleichen wir das mal mit Deutschland. Da sind wir Eigentumsdelikte, Vandalismus sind wir bei fast 74. Korruption ist hier niedriger wie in Polen. Und hier die Gewaltdelikte, bewaffneter Überfall ist hier bei fast 35 und dazu kann ich auch vielleicht ein bisschen was aus eigener Erfahrung sagen, warum hier der Vandalismus in Polen so hoch ist. Ich kann mir jetzt hier nur darunter vorstellen, dass hier zum Beispiel sowas wie Graffiti mit einbezogen wird, weil man muss hier sagen, hier gibt es schon Schmierereien auf den Wänden und ich bezeichne das jetzt auch als Vandalismus. Ich habe jetzt hier noch nie irgendwie wirklich gesehen, dass hier irgendwelche Sachen, warum auch immer, zerstört worden sind, irgendwie Parks hier kaputt gemacht worden sind. Klar, hier und da gibt es immer irgendwo einen Idioten, der sowas macht. Aber im Großen und Ganzen kann ich sagen, und ich behaupte das jetzt einfach mal, dass die Polen selber wertschätzen, was die hier haben und das auch respektieren, was die hier haben, was die hier alles kriegen, diese ganzen schönen Orte, die ganzen schönen Parks, die die haben. Deswegen Vandalismus vielleicht mehr auf Schmierereien und Graffiti bezogen. Zumindest meiner Meinung nach. Gewaltdelikte ganz niedrig, in Deutschland bei unter 35 auch noch auf niedrig. Ganz ehrlich, ein bewaffneter Überfall sehe ich jetzt nicht nur den Typen, der mit einer Maske in die Sparkasse reinläuft und irgendwie Geld rausholt. Da sehe ich auch zum Beispiel die kleinen Überfälle, da kommt jemand mit einem Messer und will den anderen irgendwie Geld wegnehmen, das Telefon oder sonst irgendwie. Das ist für mich auch schon irgendetwas, was zum bewaffneten Überfall gehört. Und dann finde ich, ist das hier schon niedrig eingestuft. Meine persönliche Meinung, ich könnte mir vorstellen, dass das in Deutschland schon wesentlich höher ist, wie das, was hier dargestellt wird. Mit Polen kann ich das hier auf jeden Fall bestätigen. Unter 20, sehr niedrig. Ich habe hier sowas noch nie gehört. Ich habe auch hier noch nie aus dem Bekanntenkreis gehört, dass jemand auf der Straße überfallen wurde. Hier haben wir einen Bereich, wo Deutschland besser aussieht. Das ist die Korruption und Bestechung. Und das ist vielleicht auch eine Sache, die ich auch so bestätigen kann. Denn wenn es jetzt hier in
Bereich Ärztebesuche, Medizin geht und so weiter, kann ich vielleicht auch mal so ein bisschen aus eigener Erfahrung sprechen, dass mir schon mal ein Arzt angeboten hat, Medikamente aus Deutschland nach Polen einzuführen, die in Polen nicht zugelassen sind, aber in Deutschland. Also das ist wirklich eine Sache, die wurde mir persönlich angeboten, und auch sehr oft hört man aus dem Bekanntenkreis, dass wenn man jetzt zum Beispiel einen schnelleren Arzttermin haben will, eine besondere Behandlung haben will, dass man dann schon einen Umschlag rausrückt. Und ich habe zum Beispiel auch schon mal jemandem erzählt, wie ein Zahnarztbesuch bei mir in Deutschland aussah. Ich habe mir mal die Weisheitszähne ziehen lassen, und ja, dann bin ich ganz normal zum Arzt gegangen, der hat mir dann den Weisheitszahn gezogen, danach noch die Fäden gezogen, und das 2 Wochen vergangen, und ich habe das hier jemandem erzählt, und der hat mich gefragt, wie viel Schmiergeld ich bezahlt habe. Ich habe gesagt, gar nichts, das hat alles die staatliche Krankenkasse bezahlt. Und daran sieht man das auch, dass hier die Leute mehr dazu bereit sind, gerade auch die älteren Leute, dass hier so ein bisschen, ich weiß nicht, ob man jetzt hier das Wort gewohnt nennen kann, aber das ist für die jetzt nichts Unbekanntes, vielleicht mal dem Arzt etwas rüber zu reichen, damit man eine bessere Behandlung kriegt. Schauen wir aber mal weiter, was wir hier noch haben. Sicherheit in Polen. Tagsüber alleine durch die Stadt gehen, nachts alleine durch die Stadt gehen, dann sind wir in Polen bei über 83 Punkte, und nachts sind wir hier bei knapp 62 Punkte, was hier als sehr hoch und hoch eingestuft ist. Schauen wir uns das mal in Deutschland an. Da sehen wir, tagsüber sind wir hier noch bei knapp 75 Punkte, aber schon nachts, da sind wir schon im moderaten Bereich, da sind wir schon bei fast 51 Punkte, und da kann man auch sehen, ja klar, in Polen ist das wesentlich sicherer. Ich würde das hier persönlich, also ist jetzt so wieder meine persönliche Meinung, nachts durch die Stadt gehen würde ich wesentlich höher einstufen. Also es ist meiner Meinung nach schon gefährlicher, in Deutschland nachts auf die Straßen zu gehen wie in Polen. Das ist das, was ich dazu sagen kann. Ich bin hier schon ein paar Mal nachts durch die Straßen gelaufen, es ist mir nichts passiert. Da braucht man wirklich keine Angst haben, und in Deutschland, da wird man schon manchmal schief angeguckt. Da muss man wirklich aufpassen, manchmal in welche Ecken man rumläuft, um irgendwie nicht überfallen zu werden. Ihr könnt mir das mal selber in den Kommentaren hinterlassen, ob ihr vielleicht schon mal negative Erfahrungen mit solchen Begegnungen gemacht habt. Das würde mich wirklich sehr interessieren. Dann sehen wir hier jetzt auch noch, wie viele an der Statistik teilgenommen haben. In Polen sind wir bei über 2500. Die letzte Aktualisierung ist 2025. In Deutschland sind wir bei 5500. Auch Februar 25 letzte Aktualisierung. Ja, und da kann man eigentlich im Großen und Ganzen sagen, auch laut diesen Zahlen hier ist das in Polen sicherer wie in Deutschland. Da haben wir wirklich hier nur den einen Punkt, und das ist Korruption und Bestechung, wo es in Deutschland besser aussieht laut den Zahlen wie in Polen. Und ich persönlich würde sagen, ja, das ist eine Sache, die ich mir wirklich so vorstellen kann. Also ich denke, die Zahlen, die liegen hier schon sehr nah beieinander, und ich werde mal schauen, vielleicht werde ich auch mal selber an dieser Statistik teilnehmen, vielleicht mache ich auch mal ein Video dazu, und dann schauen wir einfach mal, wie ich da in diesen Punkten abschneiden werde. Deine Meinung zu diesem Thema würde mich aber wirklich sehr interessieren. Was sagst du zu dem Ganzen? Sagst du, dass die Zahlen richtig sind oder nicht? Wenn du irgendwo was korrigieren würdest, hinterlass mir das mal bitte in den Kommentaren. Das würde mich wirklich sehr interessieren, wie du das Ganze siehst. Ansonsten danke ich dir wirklich, dass du dir dieses Video bis zum Ende angeschaut hast. Damit unterstützt du mich und meine Arbeit wirklich sehr. Bleib gesund und bis zum nächsten Mal. Ciao!